Psalm 31, dem Chorleiter, ein Psalmlied von David. Bei dir, o Jahwe, suche ich Schutz. Lass mich niemals enttäuscht von dir sein. Rette mich in deiner Gerechtigkeit. Leih mir dein Ohr, befreie mich schnell. Sei mir ein schützender Fels, eine rettende Burg. Ja, du bist Halt und Festung für mich. Sei du mein Führer, denn du bist mein Gott. Zieh mich aus dem Netz, das sie heimlich gelegt, denn du bist mein Schutz. In deine Hand gebe ich meinen Geist. Jahwe, du hast mich erlöst, du, der wahrhaftige Gott. Ich verabscheue alle, die Götzen verehren, die sich klammern an nichts aus Dunst, denn ich habe Jahwe vertraut. Ich juble vor Freude, dass deine Gnade mich beglückt. Du hast mein Elend gesehen, die Angst meiner Seele erfasst, mich nicht dem Feind ausgeliefert, sondern mir Raum zum Leben verschafft. Jahwe, sei mir gnädig, denn ich bin in Angst. Vom Weinen zeigt sich mein Auge verquollen. Meine Seele ist matt und müde mein Leib. In Kummer schwindet mein Leben dahin, in Seufzen vergehen meine Jahre. Meine Kraft ist gebrochen durch meine Schuld und meine Glieder versagen den Dienst. Zum Spott meiner Feinde bin ich geworden, meinen Nachbarn zur Last und ein Schrecken für meine Bekannten. Wer mich sieht auf den Gassen, läuft scheu von mir weg. Wie ein Toter vergessen, wie zerbrochenes Geschirr, so bin ich ihnen geworden. Ich höre sie tuscheln, ein Grauen ringsum. Sie tun sich zusammen, halten Rat gegen mich, um mich zur Strecke zu bringen. Doch ich, Jahwe, ich vertraue auf dich. Ich sage, du bist mein Gott. In deiner Hand ist all mein Geschick. Reiß mich aus der Gewalt meiner Feinde. Rette mich vor den Verfolgern. Lass dein Gesicht leuchten über mir. In deiner Güte hilf deinem Diener heraus. Jahwe, ich rufe zu dir. Beschäme mich nicht. Lass beschämt werden diese Verbrecher, zum Schweigen gebracht bei den Toten. Verstummen sollen die Lippen der Lüge, die gegen die Gerechten geifern, mit Frechheit, Hochmut und Stolz. Wie groß ist deine Güte, die du verwahrt hast für die, die dich fürchten, die du denen gewährst, die vor den Menschen Zuflucht suchen bei dir. Du verbirgst sie im Schutz deiner Nähe, vor den Ränken der Bösen, vor den zänkischen Zungen, unter sicherem Dach. Gelobt sei Jahwe, der mir Gnade erwiesen, der seine Wunder zeigte in der belagerten Stadt. Bestürzt sagte ich, er hat mich verstoßen, doch du hast mein flehendes Schreien gehört. Liebt Jahwe, ihr seine Getreuen, denn die ihm treu sind, die behütet Jahwe. Doch wer hochnäsig handelt, dem zahlt er es heim. Seid stark und habt Mut, die ihr Jahwe vertraut.